Ich weiß nicht, ob ihr euch auch immer wieder mal gefragt habt, wer sind eigentlich diese Galater? Woher kommen sie? Was ist denn das eigentlich? Und mein Zugang ist ein geschichtlicher, weil theologisch bin ich ungebildet. Ich habe das sehr spannend gefunden. Die Galater sind ein Keltenstamm. 20.000 keltische Söldner haben sich aufgemacht aufgrund eines Aufrufs vom griechisch-bithynischen König gegen die Osmanen zu kämpfen. Und diese 20.000 keltischen Söldner haben sich aufgemacht nach Anatolien und sind dort bezeichnet als die Galater. Dass sie keltisch sind, hat man an gewissen Formen der Menschenopferung gesehen, die man ja an den Knochen nach wie vor sieht, beziehungsweise auch an verschiedenen Skulpturen. Was ich aber dann ganz spannend gefunden habe, dass die Sprache, die sie gesprochen haben, die wurde im 4. Jahrhundert nach Christus als die gleiche Sprache, den gleichen Dialekt bezeichnet, als die Leute aus der Gegend von Trier in Deutschland. Also eine spannende Geschichte. Es wäre dann für mich, also kulturgeschichtlich, hätte ich ein großes Interesse, mal zu schauen, was ist eigentlich speziell auf den keltischen Bezug bei dem Brief von Paulus. Das wäre schon einmal interessant. Aber heute hören wir jedenfalls die Predigt dazu aus Galater 6,9. Bitte hört nicht auf, müde zu werden. Oder lasst nicht müde werden. Bitte sehr. Einen schönen guten Morgen. Schön, dass ihr da seid. Ich möchte mich für die Einladung bedanken, von hier noch predigen. Endlich Sommer wieder angekommen. Ich war in Griechenland eine Woche vor und das Wetter war wie in Brasilien. Das ist ein großer Traum für mich. Wenn ich hier zurück in Österreich war, wo ist der Sommer? Winter, nein, mag ich nicht. Ich habe keine Ahnung, er beschwert sich schon seit gestern wieder. Oh, 18 Grad, oh, das darf doch nicht wahr sein, die ganze Woche. 20 Grad, 22 Grad. Oh, ich habe gesagt, er muss etwas Positives finden an den Temperaturen, unbedingt. Ja, dann heute richtig Sommer, hoffentlich beginnen. So, mein Gebet ist, dass Gott durch seine Worte zum Herzen eines jeden von uns spricht. Ich möchte mit euch beten. Jesus, muito obrigado por essa manhã. Herr Jesus, hab so Dank für diesen Morgen. Obrigado por essa igreja. Danke für diese Gemeinde. Por cada pessoa que faz parte dessa comunidade. Und für jeden Einzelnen, der hier Teil ist von dieser O Gemeinschaft. Senhor sabe como eu sou grato à igreja Gemeinde Unterwegs. Du weißt, wie sehr ich dankbar bin für diese Gemeinde unterwegs. Porque a nossa história nesse país começa aqui nessa igreja. Denn unsere Geschichte beginnt hier in dieser Gemeinde. E as nossas lembranças sempre do cuidado amoroso que essa igreja teve conosco durante todo o tempo que a gente esteve aqui. Und unsere Erinnerungen gehen an all die Fürsorge, die wir hier erlebt haben in der Gemeinde. E a gente quer te pedir que o teu Espírito Santo use a nossa vida hoje. Und wir bitten dich, dass du, Heiliger Geist, unser Leben heute gebrauchst. Porque a gente precisa ouvir a voz do Senhor. Denn wir brauchen es wirklich, dass wir deine Stimme hören. Então, abre o nosso coração, So öffne unsere Herzen, abre a nossa mente, öffne unseren Geist, para que a gente possa ouvir a tua voz. damit wir deine Stimme hören. E uma vez ouvindo a tua voz, Und einmal, wenn wir deine Stimme a hören, gente possa redirecionar a nossa vida dass wir dann unser Leben wieder in eine Richtung auslegen. na tua vontade. Und zwar in deinen Willen. É o que a gente pede em nome de Das Jesus. bitten wir dich in deinem Namen, Herr Jesu. Amém. Amen. Eu esqueci que a Marita se emociona. Ich habe gesagt, du hast mich jetzt schon am Anfang getötet mit deinen Worten. Esse é um pouco da nossa brasilidade. Ja, das ist so das brasilianische Gemüt. Bom, hoje eu vim falar com vocês sobre um versículo Heute möchte ich mit euch über einen Vers sprechen,
que tem falado muito ao meu coração ao longo desse ano. Und dieser Vers hat in dem ganzen Jahr schon sehr zu meinem Herzen gesprochen. E o texto é esse que está aqui. Und das ist der Text, der hier aufgeblendet ist. E eu vou pedir para a Marieta ler. Und ich werde ihn lesen. Lasst uns aber im Gutes tun nicht müde werden, denn zu seiner Zeit werden wir auch ernten, wenn wir nicht ermatten. Existem duas coisas que eu tenho pensado muito nesses últimos dias. Ich habe besonders an zwei Dinge jetzt in den letzten Tagen gedacht. A primeira coisa é que eu percebo que cada vez mais existem pessoas precisando de ajuda. Das erste ist, dass ich sehe, dass immer mehr Leute Hilfe brauchen. Por onde a gente vai, tem gente precisando de ajuda. Da, wo wir hinschauen, da brauchen Leute Hilfe. E diante disso, a gente não pode simplesmente cruzar os braços e se virar para essas pessoas. Und vor all dem können wir nicht einfach die Hände verschränken und nur schauen. Por outro lado, se a gente sabe que muitas pessoas precisam de ajuda, Aber auf der anderen Seite auch, wenn wir auch sehen, dass viele Leute unsere Hilfe brauchen, ajudar pessoas às vezes é muito cansativo. ist es doch so, dass Hilfe geben auch sehr ermüdet. É cansativo no aspecto físico, Es ist ermüdend für den Körper, no aspecto emocional auch emotional ermüdend e também no aspecto espiritual. und natürlich auch geistlich ermüdend. E à medida que a gente se envolve com as pessoas, a tendência é a gente ficar sem forças. Und je mehr wir uns mit einbeziehen lassen mit den Leuten, umso mehr verlieren wir unsere Kräfte. E às vezes a gente se torna completamente desanimado. Und manchmal ist man dann so ermüdet und entmutigt. E aí a pergunta que a gente faz é como a gente faz então para resolver esse problema? Und die Frage, die sich da stellt, wie können wir jetzt dieses Problem lösen? Afinal de contas, ajudar pessoas Man soll ja den Menschen helfen. significa ajudar Jesus Cristo e o seu reino. Und den Menschen zu helfen bedeutet, dass wir auch Jesus helfen und seinem Reich Gottes. Ele diz que quando a gente faz para alguém, Und er sagt, wenn wir etwas für jemanden tun, a gente está fazendo para ele. dann tun wir es für ihn. E isso deve desafiar o nosso Und coração. das sollte unser Herz herausfordern. Eu não sei quantos de vocês sabem, Ich weiß nicht, wie viele von euch es wissen, mas em fevereiro eu fui para a África aber im Februar war ich in Afrika. e eu fiquei lá uns 17, 20 dias. Ich war da so 17 bis 20 Tage. Nós fomos para país chamado Guiné-Bissau. Wir waren im Land Guinea-Bissau. E eu fui como protético, não como pastor. Und dorthin bin ich nicht als Pastor geflogen, sondern als Zahntechniker. E o projeto... Dankeschön. Opa. Danke, Herr Pastor. Não é pastor. Ich Bota aqui. krieg's gleich. Tá. E nós fomos lá fazer um trabalho para formar a primeira universidade de odontologia do país. Wir sind dorthin gefahren, die erste Universität zu gründen, die Zahntechniker und Zahnärzte ausbilden sollte. Então, a Guiné-Bissau tem mais de 2 milhões de habitantes, Guinea-Bissau hat mehr als 2 Millionen Einwohner. mas não existe um único consultório de odontologia. Aber es gibt keinen einzigen Zahnarzt dort. Vocês não têm ideia do que a gente encontrou lá. Ihr habt keine Ahnung, was wir dort vorgefunden haben. Eu trabalhei como protético muitos anos antes de ser pastor. Bevor ich Pastor wurde, lange Zeit als Zahntechniker gearbeitet. E no Brasil você vê de tudo. In Brasilien sieht man alles, das könnt ihr euch Mas vorstellen. como lá eu nunca vi. Aber so wie in Guinea-Bissau, sowas habe ich noch nie gesehen. Algumas coisas que para poder resolver só fazendo mágica. Dinge, die man sieht, wo man sagt, das ist nur mit Zauberei möglich. Né? Eu fiquei numa cidade que era 4 horas da capital do país. Ich war in einem Ort, der 4 Stunden von der Hauptstadt entfernt war. E havia muitas pessoas para serem cuidadas lá. Und da waren viele Leute, die wirklich Hilfe brauchten. Vocês não têm ideia de quanta gente. Ihr habt keine Ahnung, wie viele dort waren. Alguns dias eu precisei trabalhar, nossa equipe precisou trabalhar 16 horas. Einige Tage, von denen wir dort waren, hat die ganze Gruppe 16 Stunden lang durchgearbeitet. E isso foi muito cansativo mesmo. Und das war wirklich sehr ermüdend, Porque você não dorme bem. weil man nicht gut schläft. 5 horas da manhã você acorda com aquele chamado de oração muçulmana. Um 5 Uhr in der Früh beginnen diese Gesänge von den Moslems, die zum Gebet aufrufen. E eles têm os microfones espalhados pelas aldeias Die haben todas. die Lautsprecher überall verteilt. E foram dias muito difíceis. Und es waren wirklich schwere Tage.
E eu, quando terminei o trabalho lá, Und als ich die Arbeit dort beendet hatte, eu disse, eu não volto nunca mais aqui. habe ich gesagt, nie wieder komme ich hier Eu hin. estou profundamente esgotado. Ich bin echt total Eu ausgelaugt. estou esgotado fisicamente, Und zwar körperlich ausgelaugt, emocionalmente e espiritualmente. geistlich und emotional ausgelaugt. E eu voltei para a Áustria completamente sem desejo de fazer nenhum trabalho desse tipo. Und ich bin nach Österreich zurückgekommen, ohne irgendeinen Wunsch zu äußern, jemals dort zurückzufahren. E parece que esse sentimento, de vez em quando, bate no coração da gente. Und es ist so, als ob so ein Gefühl manchmal in unserem Herzen anschlägt, Quando a gente se dispõe a ajudar pessoas. wenn wir Leuten helfen wollen. Bom, esse texto que a gente acabou de ler, Und der Text, den wir da gerade gelesen haben, Paulo estava falando para a comunidade de da Gálatas, sprach Paulus zu der Gemeinde in der Galater. ele estava encorajando as pessoas a ajudarem as outras que precisavam de ajuda. Und Paulus wollte die Leute ermutigen, den anderen zu helfen, die E eles, Hilfe brauchten. e eles estavam muito cansados, Und sie waren aber sehr müde. porque eles estavam vivendo debaixo da perseguição do Império Denn Romano sie lebten unter der Verfolgung des Römischen Reiches. e muita gente precisando de ajuda. Und da waren so viele Leute, die aber Hilfe brauchten. E ele percebe que as pessoas estavam se cansando e elas não queriam mais fazer pelas pessoas. Und Paulus merkte, wie müde die Leute wurden und dass sie einfach keine Lust mehr hatten, den Leuten zu helfen. Então ele diz, não se cansem de fazer. Und dann sagt er, werdet nicht müde, das zu Ou seja, as tun. pessoas precisam de vocês. Die Leute brauchen euch. E o Paulo tenta de alguma maneira dizer para eles o quanto era importante ajudar pessoas, Paulus wollte ihnen irgendwie zeigen, wie wichtig es war, diesen Leuten zu helfen. sabendo que aquilo iria trazer retorno de bênção para a vida deles. In dem Wissen, dass das, was sie tun würden, Segen für sie selbst auch bringen würde. Eu imagino que alguns de vocês aqui estejam um pouco cansados, Ich kann mir vorstellen, dass auch hier Leute sitzen, die wirklich ein bisschen müde sind. né? A gente sabe que historicamente, quando as pessoas vão ficando mais idosas, por exemplo, Wir wissen es auch geschichtlich gesehen, wenn Leute etwas älter werden, elas vão sendo esquecidas dann werden sie vergessen, pelos próprios filhos, oft von den eigenen pelos Kindern parentes no modo geral. oder von den Verwandten. Elas se dedicam a vida inteira cuidando dos outros. Sie haben sich das ganze Leben lang eingesetzt, anderen zu helfen. E no momento que elas precisam de pessoas do lado delas, elas ficam Und in dem sozinhas. Moment, wo sie selbst Hilfe brauchen, dann sind sie plötzlich alleine. E isso é muito triste. Das ist wirklich traurig. E aí eu fiquei pensando como a gente então pode tentar continuar ajudando pessoas sem a gente desanimar. Und dann habe ich mir gedacht, wie können wir weiterhin Leuten helfen, ohne selbst dabei Yes. zu entmutigen? E é sobre isso que eu quero falar. Und genau darüber möchte ich heute sprechen. O segredo de fazer o bem sem desanimar. Das Geheimnis, Gutes zu tun, ohne sich entmutigen zu lassen. Eu queria tentar, através dessa palavra, motivar o coração de vocês Ich möchte mit diesem Wort euch motivieren, a não desanimar, und zwar nicht zu de entmutigen, continuar ajudando aqueles que precisam da sua Leuten ajuda. weiterhin zu helfen, die eure Hilfe brauchen. Em primeiro lugar, a gente aprende aqui Das Erste, was wir hier lernen, que o segredo para fazer o bem sem desanimar só é possível dieses Geheimnis liegt darin und ist nur dann möglich, quando a gente passa a colocar a nossa expectativa não nas pessoas, mas em Deus. wenn wir unsere Erwartungen nicht in die Leute setzen, sondern in Gott. Dos principais motivos do nosso cansaço na vida Unser größter Grund, warum wir nicht mehr helfen wollen, tem a ver com as expectativas que a gente hat genau coloca. mit den Erwartungen zu tun, die wir Para uns tudo que a gente setzen. faz, Für alles, was wir a gente tun. tem Wir expectativa. haben immer Erwartungen in allem. Jesus, no Evangelho de Mateus, Jesus hat im Matthäus-Evangelium gesagt, ele fala sobre como devemos ofertar, ajudar alguém. da spricht er darüber, wie wir helfen sollen, wie wir etwas geben sollen. E está escrito assim lá. Und da steht genau so: Pode ler. Wenn du nun Almosen gibst, sollst du nicht vor dir herposaunen lassen, wie die Heuchler tun in den Synagogen und auf den Straßen, damit sie von den Menschen geehrt werden. Wahrlich, ich sage euch, sie haben ihren Lohn dahin. Du aber, wenn du Almosen gibst, so lass deine Linke nicht wissen, was deine Rechte tut, damit dein Almosen im Verborgenen sei. Und dein Vater, der im Verborgenen sieht, wird dir vergelten.
Observa que Jesus não está dizendo que é errado a gente ter expectativa. Schaut mal, Jesus sagt hier nicht, dass es falsch ist, dass wir Erwartungen haben. Ele está dizendo apenas que a gente tem que colocar a expectativa na pessoa certa. Sagt nur, dass unsere Erwartungen an die richtige Person gesetzt werden sollen. Era costume na época os fariseus, os judeus, dar esmola para as pessoas. Es war üblich, dass die Pharisäer oder die Juden Almosen gegeben haben. E Jesus está dizendo que não é errado fazer isso. Und Jesus sagt nicht, dass das falsch ist. E nem você ter expectativa de que de alguma maneira aquilo possa ser bênção para a tua vida. Und es ist auch nicht falsch, Erwartungen zu haben, dass es irgendwie auch zum Segen für dich selbst wird. Mas Jesus está dizendo, não espere pelas pessoas, Aber Jesus sagt, warte da nicht auf die Personen, mas espere pela recompensa de Deus. sondern warte darauf, dass der Lohn von Gott kommt. Uma das coisas que eu tenho pensado muito Etwas, worüber ich sehr oft nachdenke, é que porque muitos casais se cansam do casamento. warum viele Ehepaare müde werden, warum sie sich nicht mehr sehen können. É porque tais casais não entenderam ainda Wahrscheinlich, weil diese Ehepaare bis jetzt noch nicht verstanden que num haben, casamento dass in einer Ehe a gente precisa escolher wir entscheiden müssen, entre ter razão e ser feliz. ob wir Recht haben wollen oder glücklich sein wollen. Não dá para ter as duas coisas. Beides kann man nicht haben. Se você quiser ter razão e ser feliz, você não vai conseguir. Wenn du Recht haben willst und glücklich sein willst, das wirst du nicht erreichen. E às vezes a gente quer viver dessa maneira. Und manchmal wollen wir genauso leben. Se a gente quiser ter razão em tudo, a gente não vai conseguir. Wenn wir in allem Recht haben wollen, dann wird das nicht funktionieren. Isso tem a ver com as expectativas que a gente tem em relação à Das pessoa. hat mit den Erwartungen zu tun, die wir in die andere Person setzen. E a gente muitas vezes fala, não, eu não espero, eu faço de coração. Und manchmal sagt man, nein, ich warte auf gar nichts. Ich möchte das aus Herzen tun. Mas lá no fundo, Aber ganz tief a gente drinnen fala nem para agradecer, sagen wir, nicht mal gedankt nem hat para die, dizer obrigado. nicht mal danke dir herzlichst ist gekommen. A gente precisa aprender a esperar a recompensa em Deus. Wir müssen lernen, die Erwartungen in Gott zu setzen. E quando a gente coloca a nossa expectativa em Deus, as coisas começam a mudar. Und wenn wir das machen, dann beginnen sich die Dinge zu ändern. O que Jesus está dizendo para mim e para vocês nessa manhã Was Jesus uns an diesem Tag sagen möchte, é que a gente tem que esperar nele o que a gente está fazendo. dass wir auf ihn warten sollen. Continua fazendo, mas espera em Deus. Mache weiter, aber erwarte dir die Dinge von Gott. Não é errado você buscar o reconhecimento do que você está fazendo. Es ist nicht falsch, wenn du dir erwartest, dass du angesehen wirst für das, was du gemacht Desde hast. que seja em Deus. Aber dieses Erwarten des Ansehens soll von Gott Sempre kommen. que a gente espera pelas pessoas, Immer wenn wir auf das Ansehen der Menschen warten, a gente corre o risco de se frustrar dann haben wir das Risiko, dass man frustriert e wird se decepcionar. und enttäuscht. Mas quando a gente espera em Deus, Aber wenn wir in Gott die Erwartung setzen, Ele vai nos responder. dann wird er antworten. A gente precisa mudar o nosso foco, Wir müssen unseren Fokus ändern, ou seja, das pessoas para Deus. von den Personen zu Gott. Sabe como é que a gente muda o foco? Und wisst ihr, wie man diesen Fokus ändert? Quando a gente começa a fazer pelo próximo, Wenn wir die Dinge, die wir für den anderen tun, motivado pela gratidão a Deus. in der Motivation tun, dass wir dankbar sind, Ou Gott seja, dankbar quando a sind. gente faz pelo outro, grato porque Deus fez em nós, Wenn wir das für den anderen tun, in der Dankbarkeit für das, was Gott in uns getan hat, tanto faz se as pessoas estão nos agradecendo ou não, dann ist es ganz egal, ob uns die Leute danken oder nicht. porque é para Deus que a gente está Denn fazendo. es ist für Gott, dass wir es tun. Temos que ser mais gratos a Deus. Wir müssen Gott dankbarer sein. Quando eu voltei de Guiné-Bissau, Als ich von Guinea-Bissau como zurückkam, eu disse, eu pensava não voltar mais para lá. habe ich euch ja gesagt, ich wollte da nicht mehr zurück. Mas eu ando um pouco preocupado, Aber ich mache mir ein bisschen Sorgen. porque eu estou começando a pensar em voltar lá de novo. Denn ich bin gerade dabei, wieder daran zu denken, wieder zurückzufliegen. Porque é assim que Deus faz na vida da gente. Denn es ist so, wie Gott handelt. Segundo lugar, Zweitens, o segredo de fazer o bem sem desanimar das Geheimnis, dass man nicht entmutigt wird, wenn man Gutes tut, ocorre quando a gente aprende a discernir o tempo da ação de Deus na nossa vida. das passiert dann, wenn wir erkennen, dass die Zeit, in der Gott handelt, in unserem Leben seine Zeit ist und nicht unsere.
Eu não sei se vocês já perceberam que a metáfora que Paulo está usando é de um agricultor. Ich weiß nicht, ob ihr gesehen habt, dass das Bild, das Paulus verwendet, ist von einem Agrikultoren. Landwirt, danke. E os versículos anteriores a esse, Und die Verse, die vor diesem Vers stehen, den wir gelesen haben, ele está falando sobre semear. die sprechen genau über das Aussehen. E o texto diz assim, né? Und im Text steht da, Porque ao seu tempo colheremos. zur bestimmten Zeit werden wir ernten. Quando o agricultor planta, Wenn ein Landwirt pflanzt, ele não planta hoje e espera que amanhã já esteja tudo pronto. dann pflanzt er nicht heute und wartet darauf, dass morgen alles fertig ist, gewachsen Ele ist. sabe que é preciso esperar o tempo para que a coisa comece a crescer. Er weiß, dass es Zeit braucht, bis die Dinge wachsen. O que eu queria dizer para você Und was ich euch da sagen möchte, é que se ainda a ação de Deus não chegou na sua vida, wenn das Handeln Gottes noch nicht in deinem Leben passiert é ist, porque o tempo de Deus ainda não chegou. dann ist es, weil die Zeit Gottes noch nicht gekommen Mas ele ist. vai chegar. Aber die Zeit wird kommen. Quando você menos esperar, Und genau dann, wenn du es am wenigsten erwartest, a ação de Deus vai acontecer. dann wird das Handeln Gottes eintreten. Existem duas palavras para tempo no grego. Es gibt zwei Wörter für das Wort Zeit im Griechischen. A primeira palavra é Cronos. Das erste Wort ist Chronos. E Cronos tem a ver com o tempo cronológico. Und das Chronos hat zu tun mit dem Wort Zeit, der chronologische Ablauf. É a hora, Die Uhrzeit, é o dia, der Tag, é o mês, der Monat. é o tempo que a gente pode contar. Das ist die Zeit, die wir zählen können. Que a gente sabe que ele vai acontecer, aconteça o que acontecer. Wo wir wissen, das wird passieren, das wird eintreten. Mas existe uma outra palavra para tempo na Aber Bíblia, dann gibt es noch ein anderes Wort für das Wort que é Zeit in der chamado Bibel. Kairos. Das ist Kairos. E essa palavra Kairos, ela é usada para falar no tempo da ação de Deus. Und dieses Wort wird dann verwendet, wenn man von der Zeit spricht, wo Gott handelt. Enquanto a gente não estiver em sintonia com esse tempo de Deus, Solange wir nicht im Einklang sind mit dieser Zeit Gottes, a gente não vai conseguir seguir fazendo aquilo que Jesus quer que a gente faça. werden wir nicht weitergehen können in dem, was Gott möchte, dass wir tun. Tem uma história que eu não me canso de ouvir. Es gibt eine Geschichte, wo ich nicht müde werde, sie immer wieder zu hören. É a história de um missionário, de um casal de missionário Es ist eine Geschichte von einem Missionarsehepaar, que durante 50 anos serviu ao Senhor na die África. 50 Jahre lang in Afrika gedient haben. E depois de 50 anos servindo na Und nach África, diesen 50 Jahren in Afrika eles voltaram para casa. sind sie nach Hause gefahren. Eles estavam se aposentando. Sie wollten in Pension gehen, Se é que missionário se aposenta. wenn es das überhaupt gibt, dass ein Missionar sich in Pension geht. E a história conta que eles, enquanto viajavam no navio, Und die Geschichte erzählt, dass während sie auf dem Schiff nach Hause fuhren, eles estavam falando sobre a expectativa de como eles seriam recebidos quando chegassem nos Estados da Unidos. haben sie über die Erwartungen gesprochen, wie es wohl sein würde, wenn sie nach Hause kommen. E eles estavam muito Und esperançosos. sie hatten so viel Hoffnung und so viele Erwartungen. Afinal de contas, 50 anos servido num país em nome da igreja que eles representavam nos Estados Denn das Unidos. bedeutet ja was, wenn man 50 Jahre lang für Gott sich einsetzt und für eine Gemeinde da losgeht. E conta a história que enquanto o navio se aproximava do porto, Und als sie dann in den Hafen, in die Nähe des Hafens kamen, eles ouviram uma música, haben sie Musik gehört. uma banda, Eine ganze Band hat gespielt. monte de bandeira, de festa. Viele Fähnchen haben geweht. E eles falaram assim, gente, olha o que eles prepararam para Und nós. sie haben gesagt, wow, schau mal, was sie für uns vorbereitet Que haben. festa linda. Was für ein schönes Fest. Mas à medida que o navio ia aproximando, Aber je näher sie dem Hafen a kamen expectativa foi aumentando, und ihre Erwartungen immer größer e o wurden, navio então ancora no als porto, das Schiff anlegt, im Hafen anlegt e as pessoas foram descendo, und die Leute ausstiegen, a música foi diminuindo, wurde die Musik leiser. e quando eles saíram do navio, Und als sie dann selbst aus dem Schiff não ausgestiegen tinha sind, uma pessoa esperando por war eles. keine einzige Person mehr dort, die dort auf sie E eles wartete. ficaram muito Und frustrados. sie waren so frustriert. Eles pensaram, poxa, 50 anos servindo o Senhor e ninguém aqui para esperar a Sie gente. haben gesagt, was soll das? Wir waren 50 Jahre unterwegs und haben Não Gott havia uma gedient. única pessoa da igreja. Und niemand, kein einziger aus der Gemeinde war da, um uns zu empfangen. E eles chegaram em casa, Und sie sind nach
nach Hause gekommen E o marido falou para a mulher, eu estou muito chateado. und der Mann hat zu seiner Frau gesagt, ich bin so sauer. A gente ficou 50 anos, ninguém veio falar com a gente. 50 Jahre und niemand war da, um mit uns Ele zu falou, eu reden. vou dar uma volta, você fala com Deus. Por que que ninguém lembrou da gente? Er hat gesagt, ich werde jetzt mal rausgehen und du kannst mit Gott reden, warum niemand uns erwartet hat. E ele foi sair, dar uma volta. Und er ist rausgegangen und ist spaziert. 2 horas depois ele voltou Und 2 Stunden später kam er zurück e a mulher estava lavando a louça. und die Frau hat gerade aufgeräumt in der Küche. E ele perguntou para ela, você já falou com Deus? Und er hat gesagt, hast du schon mit Gott gesprochen? Ela disse, falei. Und sie hat gesagt, ja, ich habe mit Gott E ela gesprochen. disse, o que que Deus disse? Na, und was hat er dir gesagt? Ele disse que nós ainda não chegamos em casa. Gott hat gesagt, dass wir noch nicht zu Hause angekommen sind. O tempo de Deus ainda não chegou. Die Zeit Gottes ist nicht gekommen. Muitas vezes a gente está esperando por algumas coisas que ainda não chegou o tempo de Deus. Manchmal warten wir auf Dinge, wo die Zeit Gottes noch nicht gekommen ist. A gente precisa entender isso. Das müssen wir verstehen lernen. Deus tem um tempo certo Gott hat seine richtige Zeit, para fazer as coisas na nossa vida. um Dinge in unserem Leben zu E tun. nós não podemos perder isso de Und vista. das dürfen wir nicht aus den Augen verlieren. Porque é isso que faz com que a gente não desista. Denn das ist das, was uns dabei hilft, nicht aufzugeben. Tem pessoas que a gente investe na vida delas Es gibt Leute, wo wir wirklich unsere Zeit, unser Leben por investieren, anos. durch Jahre lang E hinweg. parece que ela não entende o que a gente está falando para Und ela. es sieht aus, dass die Person das nicht versteht, was wir ihr sagen Mas eu quero wollen. dizer para você, não desiste. Aber ich möchte dir sagen, gib diese Person nicht auf. Porque no tempo certo, Denn zur rechten Zeit o Espírito Santo vai fazer ela entender. wird der Heilige Geist sie dazu bringen, das zu verstehen. Durante o tempo em que minha mãe esteve viva, eu falei sobre Jesus para ela. Die ganze Zeit, während meine Mutter lebte, habe ich von Jesus zu ihr gesprochen. E no último dia que ela estava na cama dela, no Und am hospital, letzten Tag, als ich sie im Krankenhaus besuchte, no dia em que ela veio a falecer, an dem Tag, wo sie gestorben ist, às 3 da tarde eu estava no leito do hospital 3 Uhr nachmittags, da stand ich an ihrem Bett. e ela estava debilitada porque naquele dia ela veio a Und sie falecer. war schon so schwach, denn es ging schon zu Ende. E eu disse para ela, e ela me chamou, Und dann hat sie mich zu ihr gerufen. ela já não conseguia mais falar Sie konnte nicht mehr richtig reden. e ela me falou no meu ouvido. Sie hat in mein Ohr gesprochen. Hoje eu entendi tudo que você falou para mim. Heute habe ich alles verstanden, was du mir gesagt hast. O anjo do Senhor falou ao meu coração hoje. Der Engel Gottes hat in mein Herz Eu geredet. sei para onde eu vou. Ich weiß, wohin ich gehe. Eu sei que eu vou para Jesus. Ich weiß, dass ich zu Jesus Eu gehe. entendi quem é Jesus. Ich habe verstanden, wer Jesus ist. 3 horas depois ela faleceu. 3 Stunden danach ist sie gestorben. No dia seguinte a gente foi para o enterro Am nächsten Tag waren wir auf der Beerdigung e ela era uma pessoa muito querida. und sie war eine beliebte Person. Meus irmãos não eram cristãos Meine Geschwister waren noch nicht e Christen eles estavam desesperados chorando. und alle waren so hoffnungslos und sie haben so geweint. Mas eu olhava para minha mãe com os olhos diferentes. Aber ich konnte meine Mutter mit anderen Augen sehen. Eu conseguia ver que aquela pessoa estava bem, ela estava com Ich Jesus. konnte sehen, dass diese Frau, die hier lag, jetzt es gut hatte. Sie war bei Jesus. Apesar da tristeza da partida, Auch wenn da die Traurigkeit war, weil sie weg war, eu estava em paz, hatte ich doch Frieden. porque ela havia entendido quem era Denn Jesus. sie hatte verstanden, wer Jesus ist. Às vezes é no último momento, Manchmal ist es im letzten Moment, mas as coisas acontecem. aber es passiert. Não desanimem, So gib nicht auf. continue perseverando, Halte weiterhin daran fest. porque no tempo certo vai acontecer. Denn zur rechten Zeit wird es geschehen. Espere o tempo de Deus. Warte auf die Zeit Gottes. Ele tem o tempo certo Er hat die richtige Zeit para todas as coisas. für alle Dinge. Terceiro e último lugar, Und der letzte Punkt, o segredo para fazer o bem sem desanimar das Geheimnis, Gutes zu tun, ohne dabei zu entmutigen. ocorre quando a gente entende que o sofrimento é parte do processo. Was passiert, wenn wir verstehen, dass das Leid zu diesem Prozess dazugehört? Como eu falei para vocês, Paulo está falando sobre, ele está fazendo a metáfora de um agricultor. So wie ich euch gesagt habe, Paulus spricht in einem Bild von einem Landwirt. E o Salmo de número 126, Und im Psalm Diz o 126, seguinte. da steht Folgendes: Die mit Tränen säen, werden mit Jubel ernten. Er geht hin unter Weinen und trägt den Samen zur Aussaat. Und er kommt heim mit Jubel und trägt seine Gaben. esse salmo fala de um processo difícil
Dieser Psalm spricht von einem schweren Prozess, mas o fim dele é bonito. aber das Ende ist schön. Às vezes a gente olha para a vida de algumas pessoas Manchmal schauen wir auf das Leben von einigen Leuten e ficamos assim, meio que com inveja da vida de algumas pessoas. und manchmal schaut man sogar so ein bisschen neidig auf sie. Tipo assim, poxa, olha como é que a vida dela é. Oh, schau mal, wie gut was für ein gutes Leben diese Person hat. Olha quanta coisa boa aconteceu. Schau mal, wie viele gute Sachen hier passiert sind. Mas a gente não quer saber do processo que a pessoa viveu para chegar até onde ela Aber chegou. wir denken nicht darüber nach, was das für ein Prozess war, bis diese Person dahin gekommen ist, wo sie jetzt steht. O Salmo 126 Im Psalm 126 diz que a semeadura é um processo que gera muitas vezes sofrimento para nós. steht, dass die Aussaat einen Prozess bedeutet, wo es auch um Tränen geht. Ou seja, o que o Salmo está dizendo para a gente é que a gente tem que perseverar. Und was wir hier verstehen, ist, dass wir weiterhin ausharren sollen. Né? O texto diz, Paulo diz, não nos cansemos de fazer o bem Paulus sagt, wir werden nicht müde, Gutes zu tun. e se não desfalecermos, Und wenn wir nicht ermatten, ermatten. E a questão é que muitas pessoas deixam de desfrutar. Die Sache ist, dass viele Dinge wir versäumen, Porque desistem durante o processo. weil wir mitten des Prozesses aufgeben. É interessante que no processo de semeadura, Es ist interessant, dass in der Zeit, wo man aussät, a gente muitas vezes se preocupa com o semeador, da macht man sich Sorgen um den Landwirt, a gente se preocupa com a semente, man macht sich Sorgen um den Samen, a gente se preocupa com o solo, man macht sich Sorgen um den Boden, mas esquecemos do processo. aber wir vergessen dabei den Prozess. Existe uma coisa que a gente não pode dar conta, é o processo. Das ist etwas, wo wir nichts dazu tun können. A gente pode zu ter diesem bom Prozess. semeador, Wir können einen guten Landwirt haben. pode ter uma boa semente, Wir können einen guten Samen pode haben. preparar um bom solo, Wir können den Boden gut vorbereiten. mas não podemos alterar o processo. Aber wir können nichts am Prozess ändern. A gente precisa viver o processo. Wir müssen diesen Prozess leben. E é no processo Und in diesem Prozess que as coisas acontecem. geschehen die Dinge. Às vezes é cansativo, Manchmal ist es sehr ermüdend. às vezes é duro, Manchmal ist es sehr hart. mas é através do processo Aber durch diesen Prozess que o Espírito de Deus começa a fazer as mudanças na nossa vida. verändert der Geist Gottes die Dinge. Se envolver com pessoas Wenn man sich auf Leute einlässt, exige esforço físico, dann braucht man Kraft, körperliche Kraft. existe esforço emocional. Da ist auch viel Kraftaufwand, was emotional E acredita em anbelangt. vocês ou não, Und glaubt es oder glaubt es nicht, existe esforço espiritual. es gibt auch einen Kraftaufwand, einen geistlichen E Kraftaufwand. por isso que a gente não pode desistir. Und deshalb dürfen wir einfach nicht aufgeben. Não se cansem de fazer o bem. Hör nicht auf, das Gute zu tun. Lass nicht ab davon. Busque força no Senhor. Hol dir Kraft in Gott. Ponha sua expectativa não nas pessoas que você está fazendo, mas ponha em Deus. Setz deine Erwartungen nicht in die Personen, sondern in Gott. Como a história daquele casal de missionário. So wie die Geschichte von dem Ehepaar, die von der Mission A zurückgekommen igreja sind. pode esquecer de você, Die Gemeinde kann dich vergessen haben, mas o Senhor não esquece. aber der Herr vergisst dich nie. Ele sabe o que cada um tem feito. Er weiß, was jeder von euch getan E no hat. devido tempo, Und zu seiner no Zeit, tempo de Deus, zur rechten Zeit, a gente vai colher o fruto disso. werden wir die Ernte einbringen. É um processo Das ist ein Prozess, que a gente é chamado a viver. zu dem wir berufen worden sind, ihn zu leben. Foi o que Jesus viveu por cada um de nós. Das ist das, was Jesus für jeden von uns gelebt hat. Ele poderia ter ido direto para a cruz, Er hätte sofort zum Kreuz gehen können. resolver o problema, Das würde das Problem lösen. mas ele viveu o processo de 3 anos Aber er hat eine Zeit gelebt, einen Prozess von 3 Jahren, para que a gente pudesse saber damit wir wissen sollten, que antes da gente ir para a cruz, dass bevor antes da gente, né, a gente como cristão ir para viver o processo da cruz, wir diesen Prozess des Kreuzes leben würden, also sterben müssten, a gente tem um processo para viver até lá, haben caminho. wir einen Weg zu gehen. Não tenha pressa. Hab keine Eile. O Senhor sabe o tempo de todas as coisas. Der Herr weiß die rechte Zeit für alles. Que o Senhor nessa manhã possa renovar a força de cada um de nós. Ich wünsche uns, dass der Herr unsere Kraft erneuert.
que você possa buscar de Deus as forças que você precisa para não desistir. dass du die Kraft erwarten kannst, dass du auf die Zeit warten kannst, die Gott für dich hat und dass du nicht aufgibst. Muitas vezes eu me sinto cansado também. Oft fühle auch ich mich müde. É muito desafiador você viver num país, numa cultura diferente. Es ist sehr herausfordernd, in einem Land zu leben, das eine andere E Kultur às ist. vezes até pouco envergonhado. Und manchmal lebe ich sogar beschämt. E você fala assim, pô, você já está 8 anos num país, Und ich sage, boah, du bist jetzt schon 8 Jahre pô, e hier. você não consegue aprender a língua. Und du hast noch immer nicht gelernt. Às vezes eu falo, Deutsch poxa, zu sprechen. aí eu falo assim para Deus, Und ich sage zu Gott, tanta língua para eu aprender, eu vou ter que aprender logo alemão. und ich sage zu Gott, so viele Sprachen, die ich lernen könnte, muss das jetzt gleich Deutsch sein? Não podia ser país de língua hispana? Könnte das nicht eine Sprache sein, die so Spanisch oder Italienisch, etwas, was einfacher ist? Podia ser uma língua inglesa? Oder Englisch vielleicht noch? Eu tenho que aprender alemão. Muss das Deutsch sein? Mas faz parte do plano de Deus. Aber es ist ein Teil von seinem Plan. E eu não me canso de lembrar Und ich werde nicht müde, mich daran zu erinnern, que há 8 anos atrás eu fazia esse mesmo questionamento para o Senhor. dass ich vor 8 Jahren die gleiche Frage an Gott gestellt habe. E eu já compartilhei com Und vocês. das habe ich euch schon erzählt. E o Senhor disse, não se preocupe, Und Gott hat gesagt, mach dir keine porque eu vou Sorgen. usar alguém para poder falar o que você não Denn consegue. ich werde jemanden gebrauchen, der das sagen kann, was du nicht E kannst. até hoje tem acontecido isso. Und bis heute passiert das. Und jetzt werde ich meinen Traum erzählen von heute Nacht. Ich habe geträumt, dass Adriano hier gepredigt hat und irgendwas ist passiert, ich weiß es nicht mehr was, aber es war unmöglich, dass ich dabei sein konnte. Und er musste auf Deutsch predigen. Und ich habe dann irgendwen von euch gefragt, keine Ahnung, wer es war, das weiß ich wirklich nicht mehr. Und die Antwort war, Ich habe hat- diese gesprochen, dass du übersetzt. nein, du hast Okay. es nicht gesagt. Okay. Aber ich kann es dir nachher übersetzen. Okay. Und die Person hat gesagt, boah, er hat in den ersten 5 Sätzen war er unsicher, aber dann hat er super gepredigt. Das ist ein Traum, ne? Traum ist Traum. Es Ja, ist deiner war alles auch ein gut. Traum. Man kann es immer so interpretieren, wie Ich man muss sagen, will. es ist mein Traum vom Großen meines Herzens, alles auf Deutsch sprechen, aber kann ich sagen, es tut mir so leid. Aber wie Moses, ich habe einen Aaron bei mir, von einiges Dinges mir Hilfe. Que Deus abençoe cada de nós, Gott segne jeden von uns. que a nossa fé possa ser fortalecida Und unser Glaube soll gestärkt werden. e que o Senhor nos conduza no caminho dele. Und Gott führe uns auf seinem Weg. Vamos orar. Wir wollen beten. Jesus, obrigado Herr Jesus, danke. pela tua palavra. Danke für dein Wort. Nessa manhã a gente quer pedir para o Senhor renovar nossas forças. Heute möchten wir dich bitten, dass du unsere Kräfte erneuerst. Gente que está precisando de renovação das forças físicas, Leute, die eine Krafterneuerung brauchen auf körperliche Art und Weise, que se encontra muito cansado die fisicamente. wirklich körperlich sehr müde sind. Que o teu Espírito Santo possa dar uma porção nova de força do teu Espírito. Dein Heiliger Geist gebe eine neue Portion an Kraft. Que o Senhor possa renovar a nossa força emocional. Erneuere auch unsere emotionale Kraft. Pessoas que talvez estejam cansadas de chorar, Leute, die vielleicht schon müde sind, so viel zu weinen, com o coração muito ferido, mit einem verletzten Herz da com sind, muitas perguntas e poucas respostas. mit vielen Fragen und wenigen Antworten. Te pedimos também que tu renoves as nossas forças espirituais. Und wir bitten dich auch, dass du unsere geistliche Kraft erneuerst, Tu nos aproxime de ti. dass wir dir näher kommen. Tu nos dê a experiência de viver avivamento contigo. Zieh uns zu dir und gib uns diese Erfahrung einer Erweckung. O Senhor sabe quais são as nossas fraquezas. Du weißt, wo unsere Schwächen liegen. O Senhor sabe quais são as limitações que a gente tem. Du weißt, wo unsere Grenzen sind. Nos capacita So rüste uns aus e nos usa, Senhor, und gebrauche uns para a tua glória, zu deiner para o Herrlichkeit teu louvor. und zu deinem Em nome Lobpreis. de Jesus. Im Namen des Herrn Jesu. Amém. Amen. Vielen Dank.